Er ist laut und unberechenbar. Ach, sagen wir es mal ganz deutlich, er ist ein kleines Großmaul. Hugo Chavez, der Präsident Venezuelas. Nun wagte es aber ein leibhaftiger König, dieses Großmaul zurechtzuweisen. Claudia Rödel über einen hochinteressanten Schlagabtausch. Da kann selbst ein König nicht mehr höflich bleiben. Chavez beschimpft in einer Rede den spanischen Ex-Präsidenten Aznar immer wieder als Faschisten, bis König Juan Carlos der Kragen platzt. Halt doch endlich mal den Mund, ruft er dem südamerikanischen Staatschef genervt zu. Nach so einer Zurechtweisung braucht Chavez offenbar ein wenig Seelenmassage und ruft direkt mal bei seinem väterlichen Freund Fidel Castro in Kuba an. Vaterlandsozialismus tot, wir werden gewinnen, Fidel, für immer. Ich danke dir, mein Bruder, mein Vater. Wenn Fidel Castro so tröstet, dann ist eine königliche Zurechtweisung für Chavez doch gleich vergessen und alles wieder beim Alten. Schade eigentlich.